Ich fühle mich schlecht und ich weiß nicht warum. Dabei bin ich kerngesund und habe Schnupfen. Das klingt ganz nach Papa Schlumpf. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Papa Schlumpf, geht's dir nicht gut? Doch, doch, Schlaubi, nur dieser blöde... Dieser blöde Schnupfen macht mir zu schaffen. Du brauchst dir überhaupt keine Sorgen zu machen, Papa Schlumpf. Du kannst alles getrost mir überlassen. Ach, bitte mach dir keine Umstände. Schlaubi. Aber nein, Papa Schlumpf, ich bestehe darauf. Ich hoffe nur, er tut nicht zu viel des Guten. Schnupfen, Reiz oder ein Pilz? Oder Blütenschnupfen? Nein. Da bin ich, Papa Schlumpf. Ich hab was geschlumpft für deine Erkältung. Schlaubi, ich hab dir doch gesagt, ich bin nicht erkältet. Wie leicht hast du recht? Und ich erkältet. Kleiner Schüttelfrost. Aber das werden wir bald haben, Papa Schlumpf. Ich weiß ganz genau, was in solchen Fällen zu tun ist. Nein, Schlaubi, bitte keine Hilfe mehr. Hier, Papa Schlumpf, mein Spezialrezept gegen Schüttelfrost. Danach wirst du dich sofort besser fühlen. Aber ich hab doch gar keine... was ist denn das für ein Rezept? Och, das habe ich höchstpersönlich erfunden, Papa Schlumpf. Viel grüner Pfeffer, einige rote Chilis, vermischt mit verschiedenen scharfen Gewürzen und dazu noch... Naja, vielleicht ein bisschen zu scharf, Papa Schlumpf, oder was meinst du? Ach du meine Güte, die Wolke sieht ja richtig zum Fürchten aus. Ja, hoffentlich kommt sie nicht noch näher. Aber was ist das für eine Wolke? Weiß nicht, aber sie könnte was mit Papa Schlumpfs Schnupfen zu tun haben. Ja, vielleicht sollte ich dort mal rauffliegen und mir die Sache ansehen. Wer von euch kommt mit? Nein, danke, ich muss noch Kuchen backen. Bis nachher dann. Und ich muss die Blumen gießen. Und ich... Ach, komm schon mit, Fürchti. Wir werden der Sache auf den Grund gehen. Wir? Mann, diese Wolke sieht ja ganz schön gefährlich aus, Fürchti. Das wird der Grund sein, warum Papa Schlumpf so niesen muss. Der Himmel schimpft! Auf! Auf! Feier! Jetzt aber nichts wie weg hier! Oh, da oben sind sie! Ich sehe sie! Ja, ja, sie kommen! Oh, wir stürzen ab! Vorsicht! Soll ja auch nichts passiert. Nein, Schlumpfine, nur Hefti ist was auf den Kopf gefallen. Diese Wolke ist wirklich gefährlicher, als ich gedacht habe. Ich hasse gefährliche Wolken. Was war los? Seid ihr ganz oben gewesen? Ja, ganz oben? Ja, der Himmel schlumpft, der Himmel schlumpft. Der Himmel schlumpft? Ach, der schlumpft doch nicht, Fürchti. Genau, sowas aber auch. Der Himmel kann doch nicht schlumpfen. Aber es stimmt, frag doch Hefti. Also Hefti, schlumpft der Himmel? Naja, ich weiß nicht, es ist mir was auf den Kopf gefallen. Oh, es stimmt, der Himmel schlumpft. Schlaubi, bring die anderen Bücher auch noch. Ich komme, Papa Schlumpf. Hier sind sie, Papa Schlumpf. Und in einem wirst du bestimmt die Lösung finden. Papa Schlumpf! Papa Schlumpf! Ah! Papa Schlumpf ist krank und darf nicht gestört werden, fürchte ich. Und deshalb sage ich dir... Ja, aber der Himmel schlumpft. Ja, er schlumpft wirklich. Das ist doch lächerlich. Der Himmel hat noch niemals geschlumpft. Und jetzt raus mit dir, ja? Schlaubi, was wollte fürchte ich denn?
Ach, gar nichts, Papa Schlumpf. Kein Grund zur Aufregung. Aber der Himmel hat geschlumpft. Ich war oben und hab's gesehen. Der Himmel hat noch geschlumpft, nicht wahr, Hefty? Ach, ich weiß nicht mehr so genau, fürchte. Ich weiß nur, ich hab Kopfschmerzen. Oh, oh. Kein Schlumpf, glaubt mir. Diese Wolke sieht von Minute zu Minute gefährlicher aus. Vielleicht hat Fürchti doch recht gehabt. Es ist eine Wolke, sonst nichts, Schlumpfine. Völlig harmlos. Oh, diese Kopfschmerzen. Ich sage euch, irgendwas ist heftig passiert. Er sieht gar nicht gut aus. Wir sollten es besser Papa Schlumpf erzählen. Ich hab's doch schon fürchtig gesagt. Papa Schlumpf darf unter keinen Umständen gestört werden. Hört ihr? Ich bin verantwortlich, dass er... Hilfe! Der Himmel schlumpft schon wieder! Das ist genau der Eindruck, den ich im Augenblick auch habe. Flaubi, es muss eine Erklärung geben und ich muss sie finden. Ich muss sie finden. Ich muss sie finden. Oh. Ich muss sie finden. Papa Schlumpf sieht sehr krank aus. Also hatte Schlaubi doch recht. Komm, wir gehen und lassen ihn weiter schlafen. Es muss eine Erklärung geben. Hilfe! Was ist denn jetzt los? Ein bisschen Donner, weiter nichts. Regt euch nicht auf, ich weiß genau, wie Donner klingt. Eine harmlose Naturerscheinung. Und wie Papa Schlumpf immer schon sagte... Was ist das? Ach du großer Schlumpf, das ist es. Diesen Schnupfen hatte ich das letzte Mal vor 300 Jahren. Damals hatte der Schlumpfvulkan seinen letzten Ausbruch. Großer Schlumpf, er bricht wieder aus. Davor muss ich meine Schlümpfe warnen. Oh je, der Donner wird immer lauter. Ein kleiner Donner hat noch niemandem geschadet, ich meine... Schlümpfe, der Vulkan bricht aus. Wir müssen ganz schnell weg von hier. Oh, ein Schlumpf! Ich hasse Schlumpf! Hilfe! Der Himmel schlumpft! Der Himmel schlumpft! Fürchti, das ist ja nicht zu glauben. Du hattest recht, der Himmel schlumpft. Los, wir müssen uns verstecken. Das ist unsere einzige Chance. Dieser Vulkan ist das Schrecklichste, was ich je gesehen habe. Tschi, ich hoffe, das Schlimmste wird morgen früh vorbei sein, Schlümpfe. Ich hasse Unglück. Papa Schlumpf, dein Haus ist ja nur noch eine Ruine. Ja, tschi. Nur Geduld, Papa Schlumpf. Wenn die Asche erstmal weggeräumt ist, wird es dir bald besser gehen. Ich hasse Asche. Wir haben noch mal Glück gehabt, meine kleinen Schlümpfe. Tschi. Auch das Dorf hat's überstanden. Ach, da fällt mir ein. Tschi. Habt ihr gesehen, ob auch alle da sind? Ja, jetzt wo du sagst, ich hab Fürchti nicht gesehen. Hab ich auch nicht. Wo ist er denn? Ja, und Hefty ist auch verschwunden. Oh nein. Hoffentlich ist den beiden nichts passiert, aber wo könnten sie sein? Was? Ja, ich würde alles dafür geben, wenn wir sie nur lebend wiedersehen. Du nicht auch, Schlaubi? Aber selbstverständlich. Ich habe schon immer gesagt, wenn ein Schlumpf in Nöten ist, darf kein Opfer zu groß sein. Deshalb werde ich alles tun, was in meiner Macht steht, um Fürchti und Hefty wieder gesund und munter bei uns zu haben. Und ich verspreche ihnen nach ihrer Rettung, jeden Wunsch von den Augen abzulesen. Ich werde ihnen leckere Sarsaparilla-Beeren kochen. Und zu Hefty werde ich immer freundlich sein, oder auch nicht? Ich habe dir gesagt, dass der Himmel schlumpft. Hoffentlich wirst du das nächste Mal auf mich hören, Schlaubi. Dieser Schlumpfbärenkuchen schmeckt wirklich lecker. Du hast recht, Hefty. Ich könnte auch ein paar Sarsaparilla vertragen. Hey, Schlaubi, bring noch Sarsaparillas und noch mehr Schlumpfkuchen. Ach, bring einfach alles, was da ist. Und damit essen kannst du noch meinen Rasen nehmen. Es geht doch nichts über ein Hilfsbereit.